So lauft de Kaiser stolz wie ein Pfau unter seinem prächtigen Thronhimmel durch die Strasse. Musik hat gespielt, die Kinder haben Blumen gestreut. Auf beiden Seiten der Straße sind Leute gestanden und haben dem Kaiser zugejubelt. So läuft er, unseren Kaiser, in den Unterhosen durch die ganze Stadt. Die Leute auf der Straße haben natürlich alle gesehen, dass er nichts an hat. Aber niemand hat sich's wollen anmerken lassen. Jeder hat Angst gehabt, die anderen meinen, er sei dumm oder tauge nicht für sein Amt. So hat einem anderen vorgeschwärmt: „Oh, sind das nicht prächtige Kleider? Oh, jetzt schaut einmal die Schläppe und die Farbe und der Stoff und wie das alles sitzt. Noch nie ist unseren Kaiser so schön angelegt gewesen.“ Aber auf einmal ruft ein kleiner Bub, wo ganz vorne gestanden ist: „Der hat ja gar nichts da.“ Der Vater von dem kleinen Bub schaut und schaut und dann sagt er zu seinem Nachbar: „Kinder und Narren sagen Wort. Ich glaub, bei Gott, mein Kleiner hat recht. Der Kaiser hat wirklich nichts da.“ Und so hat's einem anderen gesagt: „Der Kaiser hat nichts da. Der Kaiser hat nichts da. Der Kaiser hat nichts da.“ Und zuletzt hat's ganz Volk gerufen: „Der Kaiser hat nichts da.“ Der Kaiser hat's gehört und es hat ihn gedunkt, die Leute hätten recht. Aber er hat gedacht: „Jetzt muss ich aushalten und tun, wie wenn nichts wär.“ So ist er weiter marschiert durch die ganze Stadt durch ins Schloss zurück. Und die Kammerherren sind hinter ihm nachgelaufen und haben die Schleppe getragen, wo gar nicht da war. Aber die beiden Schelme sind unterdessen mit Säck voll Silber und Gold über alle Berge gsi.